Wiener zum heiligen Antonius, sechster Türk, zu Ehren der Runde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Runde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Runde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Runde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Runde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die müchtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbeflechten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die müchtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbeflechten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die müchtige Fürsprache. Der Liebesflamme, des unbeflechten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Nur wir zum heiligen Antonius von Padua und wiedergib die Bindung der menschlichen Werte in unserer Gesellschaft, in des verlorenen Glaubens, in der katholischen Kirche unseres Landes. Heiliger Antonius Glorreicher heiliger Antonius, bevorzugt der Gottesfreund und mündlicher Helfer in jeder Not. Wir nehmen in unseren großen und schweren Angriffen unsere Zuflucht zu dir. Bitte, mit der seligsten Jungfrau und dem heiligen Vater Franziskus für uns, damit wir starkmütig und mit Gottes Gnade den Weg gehen, den er zu unserem ewigen Heiler bestimmt hat. Nächster Tag Heiliger Antonius, als einst stolze und spöttische Menschen sich weigerte, das Wort Gottes aus deinem Munde zu hören. Hast du die Fische des Meeres herbeigerufen und ihnen gepredigt? Erlange uns einen unerschütterlichen Glauben und vollkommene Ergebung in Gottes heiligem Willen. Amen. Amen. Vater, unser Teufel bist du, Geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehen, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du wirst gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Mütternei zum Heiligen Antônus Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott Vater vom Himmel Erbarme dich unser Gott Sohn, Erlöser der Welt Erbarme dich unser Gott Heiliger Geist Erbarme dich unser Heilige Dreifaltigkeit Ein Einiger Gott Erbarme dich unser Heilige Maria Bitte für uns Heiliger Antonius von Patron Bitte für uns Heiliger Antonius, du treuer Diener des Allerwösen Bitte für uns Heiliger Antonius, du glühender Verehrer der allerseligsten Jungfrau Bitte für uns Heiliger Antonius, du großer Sohn, heiliger Franziskus Bitte für uns Heiliger Antonius, du Ruhm des Serapischen Orgens Bitte für uns Heiliger Antonius, du Liebhaber der Armut Bitte für uns Heiliger Antonius, du Heilige der Reinheit Bitte für uns Heiliger Antonius, du Vorbild des Gehorsams Bitte für uns Heiliger Antonius, du großer Erkünder des göttlichen Wortes Bitte für uns Heiliger Antonius, du Heiliger Antonius, du Heiliger der Seelen Bitte für uns Heiliger Antonius, du Helfer der Notleitenden Bitte für uns Heiliger Antonius, voll Sehnsucht nach dem Materie Bitte für uns Heiliger Antonius, du schmückst mit dem Tugenden der Bekenner Bitte für uns Heiliger Antonius, du Mann des Gebetes Bitte für uns Heiliger Antonius, groß in der Erfüllung des göttlichen Willens Bitte für uns Heiliger Antonius, voll Klugheit und Liebe Bitte für uns Heiliger Antonius, voll Demut Bitte für uns Heiliger Antonius, du Mann der Nächstenliebe Bitte für uns Heiliger Antonius, der du den Stummen die Sprache gegeben hast Bitte für uns Heiliger Antonius, der du die Toten auch erweckt hast Bitte für uns Heiliger Antonius, du Wiederbringer in verlorener Sache Bitte für uns Heiliger Antonius, du großer Wundertäter Bitte für uns Heiliger Antonius, durch die Verdienste des Heiligen Antonius Erbarme dich unser, oh Herr Durch seine innige Liebe zum Allerheiligsten Altarssakrament Erbarme dich unser, oh Herr Durch seine Mühen und Arbeiten Erbarme dich unser, oh Herr Durch sein Verlangen nach der Nacht, hier Rokon Erbarme dich unser, oh Herr Durch seine vollkommene Beobachtung der heiligen Ordens gelübte Erbarme dich unser, oh Herr Dass du uns die Fürbitte und den Schutz des heiligen Antonius gewähren wollest Wir bitten dich, erhöre uns Dass du uns durch die Verdienste des heiligen Antonius Tiefe Demut und vollkommene Verzeihung Wir bitten dich, erhöre uns Dass du uns durch den Beistand des heiligen Antonius Über die Feinde unseres Heiles siegen lassen wollest Wir bitten dich, erhöre uns Dass du allen, die den heiligen Antonius in ihren Nöten um seine Fürbitte anrufen Wir bitten dich, erhöre uns Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Verschone uns, oh Herr Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erhöre uns, oh Herr Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erbarme dich unser, oh Herr Bitte für uns, oh heilige Antonius Dass wir würdig werden, der Verheißung in Christi Lasset uns beten, wir bitten dich, oh Herr Lass uns durch die Verdienste und die Fürbitte des heiligen Antonius Deines glorreichen Bekennens in allen Anliegen und Hilfe Trost und Hilfe zu teilen Verleihe uns, dass wir mit deiner Gnade seine heiligen Tugenden erlangen und der einst mit ihm und all deinen Heiligen in der ewigen Herrlichkeit vereint werden Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit den Kindern, die uns allen deinen Segen gib In Ewigkeit, Gott In Ewigkeit, Amen